Grüß euch, der Feier oder Stone. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt zu Oida zockt Bavarian Tale. Wir machen weiter, wir sind auf dem Weg zu den Räubern und ich glaube, noch was zum Essen besorgen. Das ist irgendwie, so läuft irgendwie parallel. Soweit ich weiß, irgendwo im Westen ist das Räuberlager. Wir fetzen jetzt einfach mal los und schauen, was sich da so tut. Ähm, Ob wir uns da dann den hier machen müssen oder ob wir nicht schleichen müssen und also hier, da ist abgesperrt. Da geht's nicht weiter. Ne? Geht's nicht weiter. Dann schauen wir, wie wir mal rauskommen. Das ist jetzt, glaube ich, erst einmal Aufgabe Nummer 1. Da waren wir schon mal. Ja, da erinnere ich mich dran. Räuberlager im Westen. Ne? Schauen wir mal, was wir finden. Da ist auch wieder alles abgesperrt. Da sind hier. Na gut. Hm. Kann natürlich bald Nacht werden, ah. Da habe ich jetzt gar nicht dran gedacht. Ah, Gott sei Dank. Irgendwo im Westen. Hm. Schormeierhof. Aber wir wollen ja eigentlich gar nicht zum Schormeierhof, oder? Westen ist aber auch mehr da die Richtung. Dann hatschen wir halt da oben. Und morgen nicht schon wieder einkaufen gehen für den. Wo ist er hier? Neue Orte. Resis Hütte. Hallo Resi. Resi ist auch im Westen. Okay, gut zu wissen. Quack, quack, quack. So geht's halt einfach nicht weiter jetzt, gell? Scheißdreck. Ja, die werden uns schon sagen, wenn wir nicht mehr weiterlaufen dürfen, oder? Sagen wir mal, so viel Nebel wieder ist. Ich glaube, das war's. Weiter. Ne, weiterlaufen kann ich nicht. Irgendwo im Westen, der ist vielleicht witzig. Was müssen wir dem jetzt eigentlich noch besorgen? Ich weiß gar nicht mehr. Ich weiß nicht mehr, was wir dem sagen müssen. Wo sind sie denn da? Der Mann verlangt eine Brotzeit nach seinem Rezept. Er bat mich, im Räuberlager zu suchen, das sich irgendwo im Wald westlich vom Dorf befinden muss. Dort ist bestimmt etwas versteckt. Ich benötige eine Breze, einen Rettich, 2 Schinken, 4 Bier. Ja, doch wunderbar. Wir sind jetzt irgendwo westlich vom Dorf. Im Wald. Aber ein Räuberlager. Da geht's auch nicht weiter. Ja, da darf ich nicht langlaufen. Ne? Darf man halt ums Feld gar nicht lang, gell? Da auch nicht. Wunderbar.
Muckt dann auf. Wir sind voll in den Westen eingerannt, aber ein Räuberlager haben wir nicht entdeckt. Wäre ein bisschen einfach, wenn man es ehrlich sagt, sagen, oder? Dass wir da irgendwo in die Pampa rennen und dann die Räuber finden, gell? Die schon einen Tag kein anderer findet. Au, das hat wehgetan. Hm. Oh. Jetzt habe ich es geschafft, jetzt bin ich auf der falschen Seite vom. Da geht er nicht durch, oder? Ja, aber wäre aber was Besonderes gewesen. Weil eben mal kurz durchs Wasser hatschen war ja jetzt auch gefährlich gewesen. Okay, bin abgerutscht, ich komme nicht mehr weg. Ja, ich komme nicht mehr weg. Spiel speichern. Tatsächlich einmal speichern. Ja. Und Spiel laden. Schauen wir mal, wo er uns jetzt hier schmeißt. Laden. Button. Kack. Okay, jetzt haben wir es komplett versaut. Spiel laden. Autosave 14.04. Ja, das war das letzte Mal. Wie weit sind wir dabei von entfernt jetzt? Jetzt war ich ja auf dem Scheißhaus. Hast du mir jetzt gesagt, sagst du das? Mit jeder Minute weniger. Aber ja, dann suchen Sie! Ja, wir gehen einfach einkaufen. Nachdem wir gerade festgestellt haben, dass wir im Westen nichts Neues, deswegen gehen wir einfach mal zu Resi und schauen, ein Rettich, 4 Bier. Eigentlich wollten wir zum Schorsch. Ich weiß immer noch, aber es hilft halt jetzt nichts, gell? Schauen wir mal. Wir brauchen, nochmal genau geguckt, eine Breze, einen Rettich, 2 Schinken, 4 Bier. Und wir haben Rezept lernen. Nein, das haben wir schon. Parfüm, beruhigender Tee. Lernen. Parfüm-Rezept lernen. Einen Rettich haben wir schon 22, das reicht auf alle Fälle. Bier haben wir 8, das reicht A. Dann brauchen wir Breze, haben wir A. Schinken. Schinken haben wir gefahren. Dann kaufen wir schnell 2 Schinken. Fertig. Scheiß die Wand an. Hi. Ich möchte handeln. Frau Geschwindner. Wie er kurz da, Herr Stauderer. Handeln. Schinken.
die hat keinen Schinken. Wieso hat die blöde Kuh keinen Schinken? Ja. Bürste, ich habe die ganze Zeit überlegt, was das ist. Leder. Briefbreze, Eisennut. Auf dem Bier kaufen wir auch gleich noch ein bisschen was. Dann haben wir da. Das ist vielleicht viel Geld, was du haben willst. Das ist aber richtig viel Geld. Also Bier können wir uns nicht leisten in der Masse. Das kostet 16. Nehmen wir 5 Bier mit, reicht das? Eigentlich brauchen wir gar keins. Wir finden so viel Bier. So machen wir das jetzt. Handel abschließen. Witzig. So, da haben wir jetzt keinen Schinken nicht gekriegt. Da ist ausnahmsweise auch mal nix. Peter Geisner. Habedere. So ein Schinken. Heute steht ein Dünnermann offensichtlich Peter Geisner, Kellner des Wirtshaus. Guten Tag. Ich würde Sie gerne etwas über das zum Wirtshaus fragen. Nein, ich möchte, wenn dann, einen Schinken kaufen. Wer bist du? Hast Lust, der Partie mit mir zu würfeln? Spielsüchtiger. Freilich! Wie hoch soll denn der Einsatz sein? Der 10 Pfennig. Alles klar. Bis soweit. Aber sicher. Läuft nicht gut. Läuft gar nicht gut. Gewonnen. Magst du es trotzdem noch mal probieren? Na. Okay, das Spielsüchtige. Wer sagt, wo kriege ich jetzt einen Schinken her? Vorhin war ein Markt, oder? Da vorne war ein Markt. Da kann man einen Schinken kaufen, unmöglich. Ha! So ein Schinken. Grüß Gott, Friedel. Wie kann ich heute helfen? Handeln. Möchte handeln, ich hätte gerne Schinken. Zipfel hast keinen Schinken. Gut. Hat da irgendeiner einen Schinken? Du nicht, wahrscheinlich. Aber da hängt doch ein Schinken. Vorne hol einen Schinken für mich. Weil wenn ich die Kiste einfach so öffnen kann, ist da nichts mehr drin wahrscheinlich. Ja. Sehr gut. Also am Markt gibt es auch keinen Schinken. Wo kriegen wir dann einen Schinken her? Ein Schinken, ein Schinken, ein Schinken. Wo ist denn der Metzger? Kein Metzger nicht. Pferdemetzger. Pferdemetzger ist gut.
Wir kannten auch nochmal Richtung Westen laufen. Wir kannten nochmal Richtung Westen laufen, da war eine große Brotzeit geflaggt. Mit derer kannten wir vielleicht. Erstmal jetzt hier. Komm her! Nee, nicht nochmal. Schau mich nicht so an. Ich muss mit Ihnen reden! Ja, schön für dich. Ich hole jetzt deine dumme Brotzeit, damit du mir nicht mehr auf den Sack gehst. Meine Fresse. Sau dumm. Das ist nicht das Räuberlager, das ist das Holzfällerlager. Hier mal wo nichts einstecken. Kann man da noch was einstecken? Ja, nicht. Okay, was. Hm. Das mal nehmen wir wenigstens ein paar Blärmen mit. Achso, wir haben jetzt das Rosis Dingsbums doch gar nicht eingesammelt, gell? Ich finde es doch nie wieder. Oh, da liegt der Biff. Wunderbar. Bin entsetzt. Das ist das Räuberlager? Ich weiß es. Schwarzbrennerlager. Ein Schwarzbrennerlager. Erstmal rumlaufen und alles einschirmen, gell? Ja, reden wir vielleicht später nochmal mit den Wilden. Jetzt sind wir wieder auf der falschen Seite vom Ding, oder? So geht's einfach nicht weiter. Sehr, sehr schade. Man jetzt so alles findet, wenn man was man nicht sucht, gell? Das findet man alles. Okay, da ist ein riesiger umgefallener Baum.
Nein, jetzt bin ich da runtergerutscht. Scheiße. Okay, lassen wir doch mal Ruhe. Muss ich mir jetzt hauen? Sind ein paar mehr, ha? Die zwei. Kommst jetzt her, dann hauen wir uns. Komm, probieren wir es einmal. Komm auf, Ah! Da war schon gekriegt. Okay, gell? Hey Jungs, mir geht's besser wie euch. So, Räuberlager. Hm. Schloss knacken. Nicht das Gefühl, dass wir es brauchen. Ja, brauchen wir nicht. Kiste öffnen. Bürste, Gurke, Schinken! Alles nehmen. So. Dafür, dass ich eigentlich was ganz anderes gesucht habe, finde ich das okay, dieses Ding gefunden zu haben. Ich habe keine Ahnung, wo wir sind. Drum laufe ich geschwind durch den Wald. Durch den Wald. Einfach querfeldein, so soll es sein. Schalalilalalalalala. Und wir waren gar nicht so weit weg. Wir sind einfach dann vorbeikuscht. Aber unsere erste Schlägerei haben wir ordentlich Stromfotzen verteilt. Ah, kann man sich nicht beschweren. Wir haben wieder Erlebnis gehabt. Na, du sollst dich da nicht hier hocken. Du sollst die Flaschen einschirmen. So, und jetzt gehen wir so. Dann müssen wir zur Resi kommen. Oder Rosi? Rosi, Resi, aber was weiß ich. Dann schauen wir, dass wir eben seine Brotzeit zurückbringen. Ich mag jetzt bloß noch das Haus wiederfinden. Da ist. Oder? Da ist er. Polladrio. Hunde. Kann man da Tomaten einschirmen? Aber wir können da durch. Über die Brocken und die große Brotzeit einschirmen.
So. Jetzt zurück zum Scheiß aus dem Mandel. Weil ich glaube, dass wir da noch rechtzeitig herkommen. The man in the toilet. Now we go to the man in the toilet and then we have a very looking und so. Was jetzt? Achso, jetzt sind wir wieder am Schormeierhof, oder? Schormeierhof? Ja, Schormeierhof. Tut mir so leid, dass dein Bruder nicht mehr gibt. Das war tatsächlich meine erste Schlägerei. Das habe ich beim Alorspielen noch nie nicht zusammengebracht. Dass ich mich mit angefotzt habe. Immer mitten in die Fresse rein. Na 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 na. Aber das Geräusch ist definitiv ein Backfotzen. So. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Und eins der millionsten Male am Tatort. Habt ihr da zum Tor? Wanderflacker, okay. Jetzt schauen wir, dass wir ihm sein Futter bringen. Ich glaube ja, dass wir schon das haben, was er gern hätte. Springer war trotzdem eine gute Option gewesen, muss ich sagen. Hör auf, mich so dumm von der Seite anzulabern. Bla bla bla. Herr Lohmann, sind Sie noch da? Jeder Minute weniger. Aber ja. Ja, habe ich. Drücken Sie es endlich raus. Ich fühle schon meine Rippen. Und ich fühle eine gewisse Leere in meinem Geldbeutel. Das passt doch perfekt zusammen. Ich probiere es wieder. Bumm. Einfach mehr wie ein Sechser. Wunderbar. Ihnen sollte der Prozess gemacht werden. Sie folterndes, menschenverachtendes Mistschwein. Wo ist Ihr Ehrempfinden? Hier, mein letztes Geld. Vielleicht kaufen Sie Ihrer Mutter davon etwas Alkohol in Ihrer Arschkriecherstadt, damit sie wenigstens etwas hat, auf das sie am Abend stolz sein kann. Ich stolze dir gleich eine. Ja, natürlich. Und jetzt geben Sie mir mein Essen. Zwei Pfennig! Du Scheißkrattler! Für den ganzen Aufwand! Bei Gott! Die Brotzeit passt nicht durch das Guckloch! Es wird immer erniedrigender! Was sollen wir nur tun? Nun gut, meine Ehre liegt eh schon auf dem Grund des Donnerbalkens. Ich werde nun diese Tür öffnen und dann geben Sie mir, was ich begehre! Die verlangen von mir, Wenn dass... Sie mir nicht helfen, dann werde ich rauskommen und mir die Brotzeit holen. Das möchte ich Na denn. gut, Sie lassen mir keine andere Wahl. Mit einem Scheppern öffnet sich die kleine Holztür und Johann Ulrich Logemann springt, umgeben von einer Armee Fliegen, aus der kleinen Hütte auf dich zu. Die Hose hängt in den Kniekehlen, sein Blick zeigt nichts als Hass und Verachtung. Wegrennen, dann fangen Sie mich doch. Die Bibel zitieren. Und du sollst eine Schaufel bei dir haben, und wenn du dich draußen setzen willst, sollst du da graben, und wenn du gegessen hast, sollst du zuscharren, was von dir gegangen ist.
Mose 23,14. Kämpfen. Sie wollen es nicht anders. Jetzt werden die Fäuste sprechen. Ja. Äh. Äh. Das ist keine gute Idee, glaube ich. Aber egal. Ich habe Bauchgefühl genommen. Ich zitiere die Bibel. Das schaut gut aus. Er starrt dich ungläubig an. 1. Sie wollen mich doch einfach nur verarschen. Brich mit dem Hungrigen dein Brot und die so im Elend sind, führe ins Hause. So du einen Nacken ziehest, so kleide ihn und entzeug dich nicht von deinem Fleisch. Jesaja 58,7. Was auch immer ihr kranker Geist anstrebt. Es ist ihm gelungen. Mit einem Ausdruck unerfassbaren Unglaubens nimmt er das Paketchen an sich und geht zur Holztür zurück. Die Brotzeit in der linken Hand haltend reißt der Mann die Tür schnell wieder zu. Es ertönt ein auffällig falsch klingendes Geräusch. Was war das? Gottverdammte Scheiße! Jetzt hat sich der Türriegel auch noch verklemmt. Lieber Gott, wenn du mich gerade prüfen willst, dann flehe ich dich an. Erschlage mich einfach mit deinem Blitz. Sie, nach allem, was wir hier gemeinsam erleben mussten, bitte ich Sie kniend um einen letzten Gefallen. Öffnen Sie bitte nur noch diese Tür. Ich kann nicht mehr. Ich will nicht mehr. Und ich werde nicht mehr. Wenn Sie nichts unternehmen, dann wird Johann Ulrich Logemann, Kommandant einiger der größten Schlachten unserer Zeit, in einem Scheißhaus sterben, erniedrigt, verdreckt, komplett entehrt. Und zu allem Übel auch noch in Bayern. Sie kriegen alles, was ich besitze. Hier, nehmen Sie ruhig. Sie kriegen auch einen Bauplan für ein feinmechanisches Werkzeug. Damit sollte es gelingen, dieses Grauen zu beenden. Oh, Logemann im Stich lassen. Du elendiger Saupreis. Gehörst mit den Scheißbürsten der Schlong. Servus. Nein, danke, ich werde nun gehen. Mich umgibt die ganze Zeit unterbewusst die Frage, warum sie so viele Pläne bei sich haben. Einverstanden. Das mit der 2 finde ich gut. Für die Versorgung der Truppen, Sie Hohlebirne. Denken Sie, dass auf einem Kriegsschlachtfeld Marktstände aufgebaut werden? Jedermann ist auf sich selbst gestellt und muss im Angesicht des umgebenden Todes in der Lage sein, durch Improvisation sein eigenes Leben aufrechtzuerhalten. Mit Schubpflegemitteln. Die sind für die Generäle. Verstanden. Helfen Sie mir nun. Ja. Gut, dann haben Sie jetzt alles, was ich bei mir hatte. Was Sie damit anstellen, das bleibt Ihnen überlassen. Aber bringen Sie das Werkzeug. Und jetzt beeilen Sie sich. Irgendwas ist hier undicht. Beeile mich. So, dann setzen wir schnell zur nächsten Werkbank. Vielleicht ist da drüben gleich eine. Das fände ich jetzt nicht unpraktisch. Wenn da irgendwo eine Werkbank wäre. Ist das zufällig eine Werkbank? Benutzen. Ach, wir müssen ja erst einmal das Set hier lernen. Und jetzt schauen wir, was wir dafür brauchen. Ich glaube, wir haben alles. Herstellen. Sehr gut. Dann holen wir ihn raus. Dann holen wir ihn raus an Scheißhaus. Kommt her. General. Hallo. Herr Logemann, ist alles in Ordnung bei Ihnen? Waren Sie bei unserer letzten Begegnung nicht anwesend? Sie sollten schon wissen, wie es mir geht. Beschissen. Ich wollte Von nur... Kopf bis Fuß. Ich wollte doch nur wissen, ob Sie leben. Das frage ich mich auch. Und jetzt nehmen Sie das Werkzeug und öffnen Sie dieses Drecksloch. Das Werkzeug ansetzen. Während der Bemühungen kreuzt ein schöner Schmetterling deine Sicht. Oh, sehen Sie, ein Schmetterling. Gattung des Schmetterlings bestimmen.
Wir werden jetzt die Gattung des Schmetterlings bestimmen. Wunderbar. Sehr schön. Warum ist es so still? Sehen Sie, Herr Logemann, da ist ein Admiral. Kommandant Logemann zu Diensten. Wie lauten die Befehle? Herr Logemann, ich meine den Schmetterling. Ein Schmetterling? Was reden Sie? Sagen Sie mir Ihren Namen. Schmidt. Schmidt, wurden Sie vergiftet? Haben Sie Fliegenpilze konsumiert? Ja, ich denke, nein, ich denke, keine Ahnung. Ja, das ist richtig. Sie haben augenscheinlich keine Ahnung. Und jetzt öffnen Sie die Tür. Ich liebe diesen Mann. Das ist unfassbar. Eishaus knacken. Zack, probieren wir mal. Geschick um 6 rauf, Geschick um 3 rauf. Also noch schaffen wir alles. Jetzt ist ganz krass vorbei gewesen. 3 und dann auch gleich das komische Ding einsetzen. Und jetzt gut Glück. Dann wir dürfen ihn Sie haben es rauslassen. geschafft. Schmidt, Sie haben es wirklich geschafft. Ich habe es wirklich geschafft. Sie haben es wirklich geschafft. Schmidt, ich danke Ihnen. Ich weiß nicht, was ich von Ihnen halten soll, aber ich danke Ihnen. Johann Ulrich Logemann steht nun tief in Ihrer Schuld, anstatt tief in seiner eigenen. Ach, egal. Sie sollten sich nun beeilen, Herr Logemann. Vergessen Sie nicht, dass Sie noch einen Termin haben. Und jetzt, Blick in die Freiheit, kleines preußisches Vöglein. Laufen Sie! Es gilt weiterzumachen. Dies war nur eine kleine Hürde auf dem harten Pfad des Lebens. Den nehmen wir. Während die Worte deine Lippen verlassen, verschwindet Johann Ulrich Logemann mit blankem Hintern im angrenzenden Waldstück. Im Vorbeigehen drückt er dir noch etwas in die Hand. Den Ort des Grauens verlassen. Ha, ist unfassbar. Unfassbar. So. Wir dürfen, wenn ich mich recht entsinne, wenn hier auch nicht, da auch nicht, hier auch nicht, da auch nicht, dahin. Ich bin aber auch doof. Geschick etwas nach oben. So. Genau. Und ja, jetzt gehen wir zurück ins Wirtshaus, schlafen über Nacht. Und dann gehen wir zum Schorsch. Es ist ja jetzt 2 Folgen damit verbracht, einen Mann vom von der Schmetterschlüssel, vom Donnerbalken, von der Toilette, vom Scheißhaus aus dem Weißen Haus, sonst woher zum Holen. Unfassbar. Unfassbar, wie man in dem Spiel seine... Das ist, ich finde es schön, dass wir einen Erfolg freigeschalten haben. Der heißt Unvergessliche Gefallen. Ja, trifft's auch ziemlich genau. Trifft's sehr genau. So, wir gehen jetzt schlafen. Da ist der Schorsch. Ne, den Schorsch haben wir ja schon. Wen wollte man dann eigentlich? Der Schorsch ist ja schon. Eintreten. Bis zum nächsten Morgenschlaf. So. Meine lieben Freunde. Sollte euch diese Folge gefallen haben, dann lasst mir doch bitte einen Daumen da, ein kostenloses Abo und aktiviert die Glocke, um kein weiteres Video mehr zu verpassen. Mir hat's auch freuen, wenn es mal was in die Kommentare schreibt. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder, wenn wir uns endlich darum kümmern, den nächsten Verdächtigen auszuhorchen. Und bis dahin, bleibt's gesund, werd's gesund und genießt euer Leben, weil es habt für sonst. Hört euch und Baba, Eier, der Feider.